das mein Pop, sagt das kleine Kant. Das ist nicht Ding. Also von daher schon die schon Mengen, das oft als Argumente so gebraucht gehen. Den Driften Eigentum, der gehört einfach zur Natur vom Mensch, den als Ugeboren, den ist also nicht auszutreiben. Das heißt, alle Idee von gemeinschaftlichem Eigentum verstehst gegen die Natur vom Mensch selber. Das ist aber nicht so. Eigentumsverhältnisse sind gesellschaftliche Verhältnisse, sind nicht Natur, sind gesellschaftliche Verhältnisse. Aber wie alle gesellschaftlichen Verhältnisse haben sie eine Geschichte, haben sie sich verändert und werden sich auch weiter verändern, wie in Richtung hängt, manchmal zu einem großen Teil von uns auf. Dass sie eine Geschichte haben, so steht es schon am Manifest, am sogenannten kommunistischen Manifest von Marx und Engels von 1848, liest das vielleicht einkehr, das nicht ähnlich wie das, was die so tun. Die Französische Revolution hat das feudalt Eigentum aufgeschafft, übrigens auch ja das kirchlich, hat das bürgerliche Eigentum festgeschrieben, das war besanigt. Und das bürgerliche Eigentum, das ist eigentlich nicht anders wie das Eigentum und den Produktionsmitteln. Grund, Boden, Fabriken, Maschinen, auf jeden allem Duneigung von der menschlichen Arbeit. Der Kommunismus steht auch da, wäre nicht die Aufschaffung vom Eigentum überhaupt, mit der Aufschaffung vom bürgerlichen Eigentum und damit der Aufschaffung von der Ausbeutung von der menschlichen Arbeitskraft. Aber es ist dann nicht so, dass Eigentum durch Arbeit könnt überhaupt und auch so kann gerechtfertigt werden. Das Privateigentum nicht selbstverständlich ist, beweist eigentlich schon, beweist eigentlich schon die Tatsache hin, dass intellektuell an unterschiedlich intellektuell an ideologische Anstrengungen eine Holge sind, für das Privateigentum zu rechtfertigen. Das weist darauf hin, dass es nicht so selbstverständlich ist, wie in das könnt mengen. Zum Beispiel, als gesagt gehen, schwätzen immer noch vom bürgerlichen Zeitalter. Privateigentum wäre eine Garantie für individuelle Sicherheit, für Unabhängigkeit, Voraussetzung von der individuellen Autonomie und dafür auch Voraussetzung für politische Partizipation. Weil nimmen wen unabhängig als frei genug und autonom genug für politisch mitzuentscheiden. Ja, und das was dann ist natürlich umgekehrt natürlich auch so, dass die nicht tun, auch nicht autonom können sein, und da man eigentlich auch kein Recht auf politische Partizipation tun, und effektiv als mit dem Argument, das ganz 19. Jahrhundert durch, soweit wie überhaupt das Wahlrecht gouf, war das Wahlrecht gebunden durch das System vom Zensus und einen gewissen Vermögen. Bourgeoisie hat von Anfang an, und eigentlich haut her den das auch immer nach, von Anfang an unter Fiktion festgehalten, Eigentum wird Resultat von der persönlichen Arbeit. So zum Beispiel den englischen Philosoph John Locke, der Großpap vom Liberalismus. Natur gehört der ganze Menschheit, seht ihn zwar. Mir selber gehört aber mein eigenen Körper. Wenn ich mit meinem Körper, meiner Arbeit, ein Stück von der Natur verändern, da gehört das Produkt auch mir. Er schließt all anderen aus, die nicht und der Arbeit bedilligt waren. Das klingt ja nicht schlecht. Von das, was ich produzieren, auch mehr gehören, das wäre ja schon eine schöne Welt. Ich kann mich erinnern, der Brecht, die Häuser sollen denen gehören, die sie gebaut tun. Leider gesagt, fällt aber in Wirklichkeit nicht so aus. Und eigentlich geht der Look das auch zu. Weil ein paar Zeilen nur der Rechtfertigung vom Privateigentum, das ich halt zitiert tun, nur ein paar Zeilen durch, nur sieht das ändert, Zitat, weil er sieht, ja wirklich sieht den Torf,
die mein Kniet sticht, da das auch mein. Implizit heißt das ja, weil der Kniet mehr gehört sin Erbicht auch mehr. Also Privateigentum ist auch berechtigt, wenn es beruht auf der Erbicht von anderen. Du gesagt dir schon, die Eigentum als Herrschaft über Sachen mit dem Eigentum, mit der Herrschaft über Menschen zusammenhängt. Lohnerbicht schafft Kapital als mein nächsten Zwischentitel. Knapp 200 mich spät, wie dem Lux sein Torfarbeiter, als aus dem eine Industrie Arbeiter gehen, und aus dem Torfstierchen Arbeiter an einer Fabrik, die einen Kapitalist gehört, nicht einen Philosoph. Proletarier als sie gehen. Wirklich heißt Proletarier in den Neistut wie sein Kanner. Und außer seine Kanner fanden dann hat nach Schuss zing Arbeitskraft, die in einem kapitalistischen Markt kann oder besser muss verkaufen, sie können sie evaluieren. Wenn dem Look seinem Kniet schon das Produkt für seine Arbeit nicht selber gehört wird, so dem lohnaufhängigen Proletarier nach viel Männer. Sein Arbeit denkt nimmer dazu, Kapital zu vergrößern. Auch aus dem Manifest von 1840. Als Entfriemung bezeichnet die junge Marx das, was da geschieht. Vom Wert, den Arbeiter mit seiner Lohnarbeit produziert, kriegt er nimmer den Teil selber herum, den er braucht, für weiter schaffen zu können. Für, wie der Marx das nennt, Reproduktion von seiner Arbeitskraft. Was darüber rausgeht, akkapariert der Besitzer von der Fabrik. Dem Lohnaufhängigen seine Arbeit denkt zur Vergrößerung vom Kapital. Das heißt, dem Arbeiter sein Produkt tritt ihm schließlich als ein frien, feindlich Murcht entgegen, was die mehr schafft, über Generationen, was die feindlich Murcht mehr groß geht. Also, Eigentum an der bürgerlichen Welt bewegt sich am Gegensatz von Kapital an Lohnarbeit. Heute geht es für die Lohnaufhängigen nach, muss ich auch sagen, irgendwie nach eine Reihe von Rechten und Protektionen, die es am 19. Jahrhundert nicht gab. Mit dem grundsätzlichen Mechanismus, dass dem Lohnaufhängigen seine Arbeit zur Akkumulation von Kapital und von Macht führt, ist noch immer eine Kraft. Und das gilt nicht nur für den Birch- oder Schmelzarbeiter, der hat ja nicht mehr viel gibt, halt zu Lützeburg zumindest. Das gilt auch für den Infirmier an einer Klinik, die privatem Kapital gehört. Das gilt auch für die Bankbeamten. Das gilt auch für den Parkmischer bei Amazon. Und das gilt sogar für den Chauffeur von Uber, der scheinbar selbstständig ist, an dem seine Arbeit aber aufgeschafft wird von einer privatkapitalistischer sogenannter Plattform. Viertens, Geschichte vom Droit. Privateigentum ist nimmer aufgesichert, wenn es ein entsprechendes Rechtssystem gibt. Das Eigentumsrecht an der bürgerlichen Welt geht eigentlich zurück auf das römische Recht. Das war ziemlich favorabel für den Eigentümer. Wie man gesagt, gehört hat, die konnten so ziemlich dummer da machen, was er wollte. Die römische Familie, der Pater Familias, hatte sogar Recht auf Leben und Tod von seiner Familie, seiner Frau, seiner Kinder und natürlich seine Sklaven. Und das war ja in der modernen Sklaverei von der Neuzeit auch nicht ernst. Das Recht, sieht den Marx, den Droit, als immer eine Spiegelung von den materiellen, gesellschaftlichen Verhältnissen.
Eng Sklavengesellschaft huet Recht für Sklavenbesitzer. Eng bürgerliche Gesellschaft huet Recht für bürgerliche Besitz. Das ist Kapital. Aber Privateigentum, als sogenannten freie Markt, auf freie Konkurrenz zusammenhängen, dafür gehört auch am bürgerlichen Recht Protektion vom Eigentum, auch von der Liberté d'Entreprise, auch von der Konkurrenz eng zusammen. Zunter der Französischen Revolution haben wir so bürgerlich Eigentumsrecht. Das war natürlich damals auch gemeint als eine Garantie gegen Willkür von Urwen, vom Feudalsystem, vom Ancien Regime, vom absolutistischen Kinect, mit war auch gemeint als Aufwehr gegen Durchsprich von innen von der populären Klasse. Dafür wird das Privateigentum als unverletzlich und heilig mussten erklärt gehen. So steht es auch an der Déclaration des droits de l'homme von 1789, la propriété étant un droit inviolable et sacré. Der will nicht drüber. Oh, gut, wird auch schon do Ausnahmen ugedeiht, mehr immerhin. An das, was du an der Deklaration der Menschenrechtserklärung steht, als Eigentumsrecht auch, als ein unverletzlich Menschenrecht, da wird dann ein Gesetz gegossen am Napoleon singem Code Civil, den zu Lützeburg auch überholt und noch haut zu Lützeburg nach immer gilt. Am Artikel 544, das ist noch immer haut, am Artikel 544 von dem Lützeburgischen Code Civil wird auch gesagt, was Proprietät eigentlich ist. Also eine Definition. Das steht da, le droit de jouir et de disposer des choses. Des choses. Wir gucken mal genau hin, lesen ein bisschen weiter. Zu dem Recht, zu der Proprietät gehört auch Recht, über all das zu verfügen, was die Sache produziert. Surtout ce qu'elle produit. Hey, hallo. Alles, was eine Sache produziert. Ja, was produziert dann eine Sache? Ah ja, de Bierenbaum produziert Bieren. Wenn de Bierenbaum mehr gehört, da gehören Bieren auch mehr. An eine Fabrik hast du dann auch eine Sache für den Bierenbaum. Aber was die Fabrik produziert, gehört mehr auch. Das Problem ist just, dass die Fabrik selber überhaupt nicht produziert. Die Fabrik ist kein Bierenbaum. Es sind Arbeiter an der Fabrik, die produzieren. Das bürgerliche Eigentum, das ist nicht ein kleines Häuschen mit einem kleinen Garten an einem Bierenbaum. Das sind für allem, wie wir schon gesagt, das sind für allem Produktionsmittel, Boden, Fabriken, Maschinen, kurz Kapital als Produkt von der menschlichen Arbeit. Mit am bürgerlichen Eigentumsrecht, das tun wir eigentlich gesehen, wird Eigentum definiert als eine Relation zwischen einer Person und einer Sache. Das verschleiert die Realität, weil Eigentum und die Produktionsmittel also eben nicht eine Relation zwischen einer Person und einer Sache, das ist eine gesellschaftliche Relation zwischen Menschen. Eigentlich ging du an einem Droit, den auch immer gilt, ging du Menschen zu Sache gemacht. Ce que la chose produit gehört mehr auch, da gehen also Menschen, die das produziert tun, zu Sache gemacht. Das ist ein Beispiel von dem, was an der kritischen Philosophie Verdinglichung, Reifikation genannt wird, also von den Menschen zu Sachen, zu Dinge mischt. Also aus der Verfügung der Herrschaft über die Sache wird also eine Herrschaft über das Leid. Eigentum unter Produktionsmitteln herrscht eine Erwerfung von denen, die do produzieren. Die Unterwerfung steht übrigens auch noch immer
explizit an eisem Arbeitsrecht. Das Salarié, de Lohnaufhängigen, wird definiert durch Subordination. Code du travail, Artikel 127. On entend par salarié, und dann hat wat de Schaft sont accompli sous un lien de Subordination. Dat heißt, de Lohnaufhängigen ist also auch nach an eisem Arbeitsrecht explizit definiert als den Unterwurf als dem, den Kapital besitzt. Also nachdenke ja, an dem Recht Eigentum schützt, garantierte dann zementierte doch Herrschaft über Menschen. Eigentumsrecht als Recht vom Kapital schreibt an ein kurz erschienenes Buch eine unerkannten amerikanische Juristin Pistor den Titel vom Buch Der Code des Kapitals, und da schreibt sie dran ganz kurz: Kapital regiert, regiert durch Recht. Kapital ist also verbunden mit dem Recht und mit dem Staat. Die Frage von der Demokratie. Wir haben also richtig hören, auch von der Madame Pistor, wenn Kapital über das Rechtssystem regiert, dann regiert also nicht Volk. Da regiert Kapital über den Droit. Dann ist das also keine Demokratie, das System, an dem wir leben, so wie das eigentlich ursprünglich gemeint war als Herrschaft vom Volk. Und die Vorstellung von der Demokratie, die kann ich auch durch Privateigentum, die kann ich auch tatsächlich an der Realität beobachten, und die spielt sich auf ein paar Niveauen auf. Prinzipiell, wie wir just gesagt haben, über den Rechtssystem, den Macht vom Kapital aufsichert, gegen Demokratie. Zweitens, Verhältnisse am kapitalistischen Betrieb, die etwas ganz ähnlich sind wie Demokratie. Und drittens bedeutet natürlich auch die ökonomische Macht vom Kapital einen enormen Einfluss auf politische Entscheidungen. Wir sind nicht mehr zu Rom, wir sind nicht mehr am römischen Recht. Es gibt heute eine Reihe von Einschränkungen zum Eigentumsrecht. Ich darf nicht mehr unbegrenzt alles machen mit den Sachen, die mir gehören. Ich darf sogar expropriiert gehen, wenn es der Utilité publique mit einer angemessenen Entschädigung. Der Mithall darf auch mit singen, habe ich dann nicht mehr machen, was er will. Und trotzdem Prinzip von der Subordination, die wir vorher gesehen haben, wird es am Arbeitsrecht aber auch eine Reihe von Protektionen vom Salariat. Trotzdem leidet die Entschädigungsbefugnis immer noch beim Eigner vom Kapital. An den letzten Jahrzehnten haben sich allerdings auch die kapitalistische Eigentumverhältnisse verändert, so wie wir gesehen haben. Die haben immer eine Geschichte, und sie verändern sich auch innerhalb vom kapitalistischen System. Mit dem Finanzkapitalismus hat sich die Verfügungsmacht vom Industriekapital ob Finanzkapital, ob Investmentfonds etc. verlagert. Die Ungleichheiten sind an den letzten Jahrzehnten, die Ungleichheiten vom Vermögen und Konzentration vom Kapital sind enorm geworden, und darüber natürlich auch sein politisch Macht. Und am Kader vom Neoliberalismus, das wissen wir ja einen guten Sinn, früher öffentlich servierten einen Teil, natürlich noch nicht all, dem Privatkapital an den Schoß gehalten gehen. Und es tun sich neue bedenkliche Formen von Uneignung entwickelt. Privatappropriation von Lebewesen über Patente, wie die von Monsanto Bayer über Sundzuchten. Privatisierung von der Kommunikation mit massiver Uneignung von Daten aller Art, auch das Besitz. Mit Uneignung durch Groß-IT-Konzerne, Großtechnologiekonzerne à la Google etc. Was für Alternativen gibt es? Ich habe schon wieder gesagt, das wäre ein ganzen Seminar wert. Die Gegenteil vom Privateigentum und den Produktionsmitteln wäre, also immer ob der Lenker an der Arbeiterbewegung gesagt gehen wäre,
Vergesellschaftung, so wird auch den Marx formuliert. Das gibt schon bedeuten, dass ganz Gesellschaft eigentlich über Produktion bestimmen. Der Marx selber schwätzt von assoziierten Produzenten, die geben bestimmen. Dores ruft dann an der Theorie, an der Praxis für allem Verstaatlichung. Das ist aber nicht dasselbe. Verstaatlichung als nach keine Garantie für Sozialbefreiung. Das haben wir ja an den sogenannten sozialistischen Ländern deutlich genug gesehen. Verstaatlichung kann auch nach immer Herrschaft über Menschen bedeuten. Immerhin, wenn es kein totalitäres System ist, immerhin gibt eine Verstaatlichung, eine demokratische Partizipation an der Ökonomie erlauben, wann das dann erwünscht wäre. Außer Privateigentum und Staatseigentum goufen am Verlauf der Geschichte a bis haut an der Theorie wie an der Praxis Eigentumsformen an Nutzungsrechte, die einen kollektiven Charakter hatten. Zum Beispiel am Mittelalter die sogenannten Allmende, englisch Commons, Haut commun, das können wir gleich Land oder Busch zum Beispiel, die verschiedene konnten benutzt gehen, um nie engem speziell zu gehören. Und noch nach dem Kapitalismus gibt es immer Bewegungen für neue Formen von gemeinsamer Nutzung ohne Privateigentum. Zum Beispiel Bewegung von den Kooperativen, den Genossenschaften, die Experimente von der Autogestion und so weiter. Aber wenn die oft gescheitert sind, dann hört das eben auch damit zu tun, dass ein Rechtssystem, von dem wir viel drüber geschwärzt haben, die kapitalistische Form vom Eigentum prioritär protegiert und die anderen Formen vernachlässigt. Aber in Form von sozialem Eigentum, jenseits sowohl Privat- wie Staatseigentum als eigentlich auch ein System von den Sozialversicherungen. Das, was da über Kotisationen zusammengebracht wird, das gehört zu keinem Privat und gehört auch nicht dem Staat eigentlich. Aber gerade da muss man als Joloren wehren gegen den Aufbau, der von neoliberaler Seite kommt, und auf der anderen Seite aber auch gegen die undemokratische Bürokratisierung von dem System von den sozialen Versicherungen. Mehr am Widerstand gegen den Neoliberalismus, gegen die kapitalistische Privateigentum, kommt auch hauterem die Idee von den Commons commun zum Vorschein, bien commun, die gemeinschaftlich genutzt können oder sollen gehen, an nicht engem Privat gehören, an eben auch nicht unbedingt dem Staat oder der Gemeinde, die Südfranken zugänglich sind, die Südfranken müssen zugänglich sein, und dafür Commons sind, an nicht engem privaten, an nicht zu einem privaten Eigentum könnten gehören. Und dafür zum Schluss die letzten kleinen Auszug aus einem Buch über die Commons, über die Commun, den Lohren an den theoretischen Diskussionen, vielleicht auch an der Praxis zum Vorschein kommt. Und ich so nicht vielmals Merci für Ihre Aufmerksamkeit an der Geduld.